Der Unterricht, der Unterricht, the lesson. Die Schüler gehen in das Schulzimmer. The students go into the classroom. Der Lehrer kommt auch und der Unterricht beginnt. The teacher comes and the lesson begins. Guten Morgen, good morning. Ich sage jetzt einen Satz. I will say a sentence now. Bitte wiederholen Sie den Satz. Please repeat the sentence. Hier ist das Schulzimmer. Here is the classroom. Es hat einen Fußboden. It has a floor. Eine Decke, a ceiling und 4 Wände and 4 walls. Hiervon hängt die Tafel. The board hangs here. Hier sind auch Kreide und Schwamm. There are also chalk and duster. Dort hinten hängt die Landkarte. The map hangs over there. Rechts ist die Tür. Right is the door. Und links sind die Fenster. And on the left are the windows. Dort oben hängen die Lampen. The lamps hang up there. Wir haben hier auch Tisch. We also have tables. Und viele Stühle and many chairs. Die Schüler wiederholen die Sätze. The student repeats the sentences. Der Lehrer verbessert die Fehler und sagt den. The teacher corrects the mistakes and says L. Lehrer and S for Schüler. Danke, thank you, sehr gut, very good. Jetzt frage ich und Sie antworten. Now I ask and you reply. Exact eine Buch. He shows a book. Was habe ich hier, Herr Robertson? What do I have here, Mr. Robertson? Sie haben ein Buch. You have a book. Richtig, Herr Robertson. Correct, Mr. Robertson. Das Buch. The book. Und wie heißt der Plural? And what is the plural? Die Bücher. The books. Good. Good. Lernen Sie immer den Artikel und den Plural. You always learn article and plural. Dann machen Sie keine Fehler. Then don't make mistakes. Exact einen Bleistift. He shows a pencil. Was habe ich hier, Herr Montes? What do I have here, Mr. Montes? Sie haben einen Füller. You have a fountain pen. Nein, das ist nicht richtig. No, this is not correct. Was habe ich hier, Herr Carlis? What do I have here, Mr. Carlis? Sie haben einen Bleistift. You have a pencil. Good. Good. Bilden Sie jetzt einen Satz bitte. Please make a sentence now. Der Bleistift ist lang. The pencil is long. Sehr gut. Very good. Und wie heißt das Gegenteil von long? And what is the opposite of long? Das Gegenteil von lang ist kurz. The opposite of long is short.
Richtig, danke. Correct. Thank you. Der Lehrer diktiert einen Satz. The teacher dictates a sentence. Asien ist groß, Asia is big, aber Europa ist klein, but Europe is small. Die Schüler schreiben den Satz. The students write the sentence. Richard Robertson fragt den Lehrer. Richard Robertson asked the teacher, Was heißt klein bitte? What is small please? Ich verstehe das Wort nicht. I don't understand the word. Der Lehrer erklärt das Wort nicht. The teacher does not explain the word, sondern but schreibt ein Beispiel an die Tafel. He writes an example on the board. Das Kind ist klein. The child is small. Die Schüler lernen die viele Wörter und bilden Sätze. Students learn many words and form sentences. Aber sie machen noch viele Fehler. But they still make a lot of mistakes. Der Lehrer verbessert die Fehler. The teacher corrects the mistakes. Der Unterricht dauert eine Stunde. The lesson lasts an hour. Dann sagt der Lehrer. Then said the teacher. Der Unterricht ist aus. The lesson is over. Auf Wiedersehen. See you soon. Die Schüler schließen die Bücher und die Heft und gehen nach Haus. The students close the books and notebooks and go to home. So thank you. If you want to see the solution of grammar portion, please go to my playlist.